Ich zeige euch heute, wie ihr eure eigenen Schriftarten, Custom Fonts in Bubble einbauen könnt. Lasst uns direkt loslegen. Wir jetzt die Schriftarten sehen, sehen wir, dass Bubble bereits viele Schriftarten hat, out of the box, aber es gibt ja auch die Sache, dass ihr für eure eigene Brand euren eigenen Font haben wollt. Als Beispiel gehe ich jetzt auf fontlibrary.com und suche hier einen Font raus. Zum Beispiel den hier. Dann laden wir diesen runter. Wenn wir jetzt zurück in Bubble gehen, dann gehen wir unter Settings, General. Und ihr seht hier den Bereich Custom Fonts. Was ihr aber braucht, ist eine Datei im Internet, wo dieser Font abgelegt ist. Das hat vor allem Urheberrechtsgründe, dass Bubble eben nicht haftbar ist, wenn ihr Lizenzen nehmt, die ihr nicht nehmen dürft. Das heißt, wir haben einen zweifachen Aufweg. Also als erstes nehmen wir den File Uploader und ihr geht jetzt auf Preview. Und ladet als erstes das Font-File hoch. Ihr seht hier verschiedene Files. Je nachdem, wie ihr das optimiert habt, nehmen wir eines davon. Ihr geht jetzt in den Inspektor und seht hier eine URL, wo genau dieses File hochgeladen wurde. Das ist auf eurer eigenen Bubble-Instanz und nicht irgendwo im Internet. Als nächstes müssen wir nun dieses File in unser neu gestaltetes CSS-File einfügen. Dafür nehmt ihr einen Texteditor oder einen Code-Editor. Ich habe hier schon was vorbereitet im Code-Editor, nämlich ein Template. Hier sehen wir, wir brauchen zwei Dateien. Einmal die Font-Family und einmal die URL. Die Font Family kriegen wir über unsere ursprüngliche fontlibrary.com Helvetica verbundene. Und ihr seht, wie hier das geschrieben wird. Das wird geschrieben ohne Sonderzeichen. Wir kopieren das genauso rein. Keine Sonderzeichen. Das ist wichtig. Da kann Bubble manchmal Probleme machen. Und jetzt die Source URL. Die kriegen wir im Inspektor, weil wir das File vorher hochgeladen haben, kopieren das und fügen diese ein. Hier ist nun wichtig, dass wir davor HTTPS Doppelpunkt machen. Ein reines HTTP gibt manchmal Probleme mit den Security Settings, dass eben nicht angezeigt wird und HTTPS funktioniert. Wir kopieren jetzt nochmal den Namen und speichern das File ab. Nämlich genau mit den Namen und .css. Als nächstes gehen wir nochmal ein Refresh im Preview. Aber anstatt dass wir das Font-File hochladen, laden wir jetzt das CSS hoch. Ihr geht wieder in den Inspektor und wählt diesmal das .css-File aus. Anschließend gehen wir in Bubble in die Settings. Wir kopieren diesen Pfad. Hier brauchen wir kein HTTPS und geben den Namen ein, Helvetica verbundene Regular. Auch kopieren wir das. Jetzt fügt ihr den Font hinzu. Und wenn es funktioniert, seht ihr hier, dass der Font angezeigt wird. Ich gebe euch jetzt noch ein Beispiel, wie es nicht geht. Ich nehme einfach einen anderen Namen hier, dass der Font Family im CSS nicht übereinstimmt mit dem Font Namen. Dann seht ihr nämlich, dass dieser Font nicht geladen werden kann. Das heißt, hier ist sehr wichtig, dass immer alle Charaktere übereinstimmen und keine Sonderzeichen verwendet werden. Wenn wir jetzt zurückgehen in unser Custom Font Template, dann können wir jetzt den Font auswählen. Wir gehen jetzt auf Preview und sehen den Custom Font.
Es mag ein bisschen umständlich wirken, dass man erst den Font hochladen muss und dann das CSS-File, aber am Ende ist es eben doch machbar und ihr könnt eure eigenen individuellen Schriftarten in eurer Bubble Application verwenden. Ich wünsche euch weiterhin viel Erfolg und auf bald!